Wir bringen nun aus dem evangelischen Gesangbuch ein Choral zu Gehör. Unter der Nummer 412, ja, das ist das evangelische Gesangbuch, so jemand spricht, ich liebe Gott. Die Strophen 1 bis 3. Jetzt meinen die Leute noch, das ist Gotteslob. Nein, das ist auch. Da steht das aber. Aber mit einem anderen Text, mir nach, spricht Christus, unser Held. Das haben wir hier, glaube ich, auch. Ah ja, tatsächlich. Und wir machen jetzt 412, so jemand spricht, ich liebe Gott. So jemand spricht, ich liebe Gott. Und hast auch seine Brüder. Gott ist die Liebe und will, dass ich den Nächsten liebe, gleich als mich. Wer dieser Erde Güter hat und sieht die Brüder leiden und macht die Hungrigen nicht satt, Wer ist ein Feind der ersten Pflicht und hat die Liebe Gottes nicht. Wer seines Nächsten Ehre schmiedt, und wer sie schwer nur hört, sich freut, wenn sich sein Feind vergeht, und nicht zum Besten kehrt, nicht dem Verleumder widerspricht, der liebt auch seinen Bruder nicht. Und nicht zum Besten kehrt, und wer sei schwer nur hört, sich sein Feind hochieren, oder, wenn ich es nicht zur Freude. Also ist das, wenn ich meine Beleumder, Romeo. Und ich sehe, wenn ich meine Beleumder mit euch. Und ich sehe, wenn ich meine Gebet.